Toddlale. Und, okay. Too many items wieder mal raus da. Wo bin ich, was sind wir so stehen geblieben? Da gibt's nichts zum Rausnehmen. Okay, gut. So. Dann schauen wir mal da. Okay, doch, wir könnten mal in unser Gartenhütchen mal unsere altes, also unsere Sachen rein tun. Gartenhäuschen, wenn wir noch haben. Okay, da ist nichts drin. Oder zuerst mal tun wir mal unser Haus beschriften, also Home beschriften. So, C, Home. Nehmen wir eine geile Farbe. Ne, so. G. Genau. So, dunkelblau, geile Farbe. Und meine Lieblingsfarbe auch noch. Vielleicht wissen ihr schon, keine Ahnung. Habe ich vielleicht mal gesagt, aber bin ich nicht sehr. Also nehmen wir, ja, wir sind noch dran gewesen, am das übrig transportieren in unser Gartenhütchen. Gartenhäuschen. Und ja, ich mache, glaube, noch ein Video. Also ein komisches Video, ob ich auf Schweizerdeutsch soll Let's Play machen oder auf Hochdeutsch. Also das mache ich alles noch. Jetzt müsst ihr noch nichts schreiben, einfach nur als Info, kleine Info. Was haben wir da drin? Okay. Ich habe Bock zum sehen mitschleppen. Das verrotetes Fleisch brauchen wir nicht unbedingt. Alter, wir vier haben mehr viel Zuckerröhren, Mann. Gestört, Alper, Alter, abnormal, abnormal. Okay, ist echt da abnormal, abnormal, abnormal. Das ist jetzt der Spruch, abnormal. Und die Schweine sind immer noch nicht da, wie ihr vielleicht gesehen. Und ist echt ein bisschen scheiße. Ist echt ein bisschen kacke. Oh Mann, wie viel Ämmer von diesen Zuckerröhren, Mann. Juhu, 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 so. Okay, da, ja. Ui. Ja, wir haben echt viel Zuckerröhren schon. Aber wenn wir das eigentlich nicht brauchen, Weizen haben wir auch nicht so wenig. So, und das wär's sie. Sehr schön, sehr schön. Ja, bin ich happy. Und happy bin ich auch, weil es Freitag ist und jeder weiß, was Freitag heisst. Wochenende. Ja, mehr keine Ferien mehr, sondern bald Sommerferien, Mann. Ja, Sommerferien, glaube ich, in 3, 4 Wochen so. Und ich freue mich jetzt schon, weil es einfach so sackschnell geht, also wirklich sackschnell. Und ich bin positiv eingestellt. Halt, Italo gibt's nur noch 2 Tests. Und ich glaube, das freut sich auch jeder. Jeder, den ich kenne, also ja. Italo, ich werde jetzt sagen, Italo ist scheiße, aber ich habe es einfach nicht gerne, so würde ich sagen. Und es ist ja... Man muss es nicht eigentlich können. Englisch ist ja Hauptsprache, das muss man können. Aber Italo, finde ich einfach, muss man nicht können. Aber egal, es ist halt so. Also wir haben eben Italo und Französisch haben wir Wahlfach. Aber habe ich nicht genug, weil es einfach zu streng dann ist mit der anderen Schule noch. Weil wir schon genug Schule haben. Ist also schon mehr als genug. Und ich studiere jetzt, was wir könnten machen. Eigentlich könnte wieder die Thomas suchen. Wenn es jetzt ein bisschen unnötig ist, immer zum das suchen. Aber es ist mir jetzt egal, ich will den scheiß Schwein wieder haben. Ja, ist jetzt echt ein bisschen schwul, scheiße. Dass wir einfach die Thomas Schweine finden. Da hat's noch Cola, perfekt. Aber wenn wir eigentlich Cola gar nicht bräuchten. Aber es ist halt so. Wir können schon immer brauchen eigentlich. Und ich habe gerade ein Hündchen. Oder Wolf, ja, was auch immer, man. Gehört und da schon wieder. Wo bist du? Da ist er ja. Knochen, bitte haben wir dabei, bitte haben wir dabei. Ja, das langt nicht. Einer langt meistens nicht. Hat das viel Kohle wieder einmal. Hat das viel, hat das viel. Sehe ich auch recht viel. Hat das viel. Und ja, ich glaube, ich mache wieder Tutorials. Tutorials, glaube ich auch, also Minecraft-Tutorials, wie man es auch craftet, weil einfach. Früher habe ich das so gemacht mit den anderen Kollegen noch. Und irgendwie habe ich einfach aufgehört mit dem. Ich weiß auch nicht, ich bin einfach Let's Play süchtig geworden. Aber ich glaube, ich mache wieder Tutorials, Minecraft, aber nur Minecraft-Tutorials, weil mir das einfach Spaß macht. Also ich schaue noch, ob das geht. Ich werde jetzt euch nicht versprechen, dass ich es wirklich mache. Aber ich glaube jetzt schon, dass ich es mache. Und dann soll es auch nächstens kommen. Eben und ja, Let's Play Minecraft Adventure Map. Da habe ich schon die zweite Map fertig gegamed. Vielleicht habt ihr jetzt neu bemerkt, dass ich eine Playlist erstellt habe von Let's Play Minecraft und Let's Play Adventure Maps. Also die erste auch, um Luft holen. Ja, jetzt kommt die zweite von Mine Agent, die zweite Part. Und ja, es war wirklich Hammer gewesen. So, Mann, ey. Wieso muss es so tief gehen? Luft holen! Luft holen! Oh. Okay, weiter geht's. Und ja, einmal muss ich... Ach Mann. Einmal muss ich schon noch husten, aber ist selten. Also zum Glück, sagen wir dem. Und jetzt sterbe ich. Oh! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh. Alter! Ich glaube, ich habe Bock mehr zum da das Cola, nein. Mehr Cola holen, weil es einfach unnötig ist so viel. Ein Hühnchen. Danke, wie viel Kohle haben wir? Okay, ja, nicht wenig, sagen wir es so. Sagen wir es so. Eigentlich brauchen wir Zuckerröhre auch nicht. Zuckerröhre, aber ich habe keinen Bock zum... Hallo, ich habe drauf müssen. Und dann habe ich halt die weggenommen. Ja, eigentlich... Hörnli, den Pad können wir auch mitnehmen, eigentlich einmal. Aber wir laufen jetzt erst mal da entlang. Ich glaube, irgendwo ist da noch Spalten. Ne, das ist nicht da. Ist auf der anderen Seite. Ja, ist auf der anderen Seite. Oder? Ah, die haben wir gar nicht eingezeichnet. Das ist weniger gut, das ist weniger gut. Egal. Vielleicht tue ich auch mir, dass wir da spalten können. Keine Ahnung, wann. Ich bin ein bisschen komisch drauf. Und ja, wir in der Schule haben wir ein Ding gehabt. Eine Aushilfe. Eine berühmte, also berühmte Aushilfe will man jetzt nicht sagen. Aber ein Stuntman, wo viel von Schweizer Film, Schweizer Werbungen gedreht hat. Und ja, ist schon recht geil gewesen. Das war unser Lehrer, gewesen, unser Klassenlehrer hat einen Unfall gehabt. Der hat's auch nicht gut. Aber ja, dafür ist unser Aushilfslehrer einfach chillig gewesen wie noch etwas. Und heute ist gegangen, fair wo ist, glaub ich, und ja, ist schon noch hart. Jetzt haben wir halt wieder, ja, strenge, wenn man es jetzt so will sagen, ist halt so. Aber ja, so ist es halt leider im Leben. Und ja, wir werden es ja alle ihm vermissen, weil er einfach zu chillig ist. Aber gelernt würde ich jetzt sagen, dass wir auch gut bei ihm haben. Gelernt, also dass wir gut bei ihm gelernt haben. Ist vieles so, bei chilligen Lehrern lernt man nicht so gut, dafür bei strenger, dafür mehr. Aber es ist halt chilliger, ja. Wie es halt auch heisst, chilliger. Und hier ist ein Hühnchen mit einem Ei. Super, super, super. Komm mit, komm mit. Komm mit, Hühnchen, komm mit. Also, du kannst schon überall unten durch, jetzt so unfair. Komm. Komm, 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 komm. Komm, komm, komm. Und ich glaube, ich tue die einfach da rein, weil ich einfach keinen Bock habe. Zum so eine Maschinenmaß kann ich immer noch später machen. Tun wir die da rein, gell? Oh, ganz schön bist du da. Und, ja. Peace. Hahaha. Veräppelt. Ah, das war zu ähnlich gewesen. Und ich glaube, wir haben nicht auf Easy. Genau. Ja, das habe ich immer. Ich darf vergessen, immer zum Einstellen. Und jetzt schlafen wir. Ja, gute Nacht. Und ja, ja, was habe ich gesagt? Nein, ich habe das Texture Pack gesucht, das wo ich am Anfang immer hatte. Oh, die Tür gefällt. Also, Ovos Rustic Pack. Weil einfach meine alten Videos wieder geschaut haben, Hochdeutsch, kein Stimmbruch gehabt. Also ist schon komisch gewesen, mit meinem Kollegen habe ich zusammen geschaut und ist echt geil gewesen. Wir haben vergleicht, also ist schon ein bisschen komisch gewesen, also in so viele Videos schon gemacht. Und Schweizerdeutsch, ja, also das tönt schon ein Stück besser, ist halt auch meine Muttersprache. Ich fühle mich auch viel wohler. Ich würde sagen, das fühlt sich jeder, auch ein Hochdeutscher, fühlt sich wohler, wenn er Hochdeutsch reden kann, anstatt Schweizerdeutsch, wenn er es überhaupt kann. Und Hochdeutsch, ja. Eben, wir müssen Hochdeutsch halt immer in der Schule können. Also da gibt es kein Schweizerdeutsch in der Schule, doch einmal schon. Aber meistens müssen wir immer Hochdeutsch reden. Also nicht immer, außer ausnehmen. Aber so ist es. Tun wir kurz die Musik abschalten. So, jetzt habe ich echt keinen Bock auf so scheiß Musik. Nein, nein, scheiße nicht. Wette ich jetzt sagen. Geronimo! Wuhu! Geronimo, yeah. Und was macht das Hündchen? Nein, nicht viel. Eben, ich glaube, wir tun jetzt einmal den Mod benutzen. Jetzt weiss ich mit MineColony. Und eben, wenn ihr nicht einverstanden sind, bitte gebt einen Kommentar. Schreiben ihr, braucht den Mod nicht, ich nehme ihn weg. Wenn ihr das so wollt, dann los ich auf euch. Ich bin sehr nett zu euch. Das macht jeder auch. Nein, wirklich. Ich mache Videos eigentlich für euch, nicht für mich. Und das ist auch logisch, dass ich euch viel empfehle. Ja, bestimmen lassen. So ist besser gesagt. Und eben, jeder Mod könnt ihr sagen, brauchen den nicht mehr. Oder auch Texture Pack. Nicht mehr anders Texture Pack, ich hasse den. Okay, das schaue ich noch, ob ich es dann ändern möchte. Weil ich einfach dann, also mit dem habe ich auch recht Spaß, Texture Pack. Weil ich bin auch schon nach der Suche nach anderen Texture Pack. Aber das ist einfach so speziell, das Texture Pack. Es ist nicht Hammer Grafik, nicht HD, aber es ist einfach geil. Sagen wir es so. Sagen wir so, ja, und ich würde sagen, machen wir da jetzt einmal. Wir brauchen Blatt Papier. Haben wir? Ja, da haben wir. Und ja, genau, so machen wir das. Und zuerst machen wir mal Town Hall. Also, Town Hall, ja, so sagen wir es, glaub. Und das wissen wir vielleicht nicht, dass es ist. Eben, es ist der neue Mod, den ich drin habe. Da gibt es so Spawn-Dinger, ja. Das kann ich nicht sagen, Spawn-Dinger, ja. Und dort gibt es so viele verschiedene Sachen. Ich mache jetzt mal so eine Town Hall. Wir brauchen Holz. Oder habe ich da drinnen noch? Ich glaube, da haben wir sogar noch. Ja, haben wir. Also, es geht wie eine Kiste. So. Und in der Mitte ein Blatt Papier. Und da gibt es eine Town Hall. Das ist noch nicht alles gewesen. Dann machen wir gerne noch eine Spitzhacke Hall. Nein. Keine Ahnung, wie das heisst. Zuerst mal eine Spitzhacke craften. Halt, die müssen wir in die Mitte tun, sonst geht's nicht. So, da. So, oh, perfekt. Und da haben wir schon Miners Hut. Zwei sogar. Geil, geil, geil. Und dann machen wir gerne noch Ding. Wie ist das schon wieder? Ah, der Miner, warte schnell. Dann benutze ich kurz unseren nicht cheateten Recipe Book, weil wir auch für so sagen, genau, das haben eben noch gesagt, dass also alle Mods sind immer da drin. Es ist echt geil. Da sehen wir alle Mods da. Lumberjack Mod, oh, also immer. Also, was brauche ich da? Builders Mod, Builders Hut, sorry. Ah, Eisentür, ah, das ist weniger gut. Vielleicht geht es auch mit der Holztür. Probieren wir es einfach mal. Probieren geht über Studieren, wie man so sagt, schön. Und ich hoffe jetzt einfach, dass es klappt. Ja, und es klappt. Habe ich doch richtig gehabt. Ja, ich würde sagen, so können wir mal eine Stadt bauen. Oder nein, machen wir kurz eine Steinaxt hätten wir eigentlich. Egal, machen wir noch kurz unsere Spitzhacke. Für da noch und eine Axt. So, für zum Craften. Dann hätten wir, glaube, alles dann. So, und dann haben wir auch Lumberjack man hat. Doch, haben schon richtig gehabt, Lumberjack. Und Recipe brauchen wir nicht mehr. Nehmen wir das. Oh, nein, nein, nein. Den Inventar. Der da, er, der. Oh nein, bald, man, ich Fehler. Brauche ich auch nicht. So. Und jetzt schaue ich kurz. Na, nicht schauen, ich kann nicht schauen. Ja, und denke immer, ich kann. Also eine Uhr habe ich immer, meine ich halt, bei der anderen Welt, wo ich gemacht habe, habe ich immer eine Uhr, kann immer schauen, ob es Nacht wird oder Nacht noch lange nicht wird. Da eben kann ich es leider nicht mehr. Aber es ist schon jetzt Schnurzpiep egal, weil es auch nicht so schlimm ist auf easy spielen. Und ich würde sagen, gehen wir mal weiter weg, weil der Mod braucht sehr viel Platz. Der man baut sehr viel Sachen rein, also ja, ist nicht schlecht, ist nicht schlecht. So, machen wir ein bisschen Baumjumping. Juhu, juhu, juhu. Und dann tun wir das kennzeichnen mit Dörflein. Und leider, wenn wir sprintet, verlieren wir immer so schnell, verdammt schnell Essen. So schnell Essen. Das ist ein bisschen scheiße. Mit dem habe ich auch nicht so Bock zum Säckeln. Aber es geht halt auch schneller für mich und für euch. Das hat ein bisschen schwul tönt. Ein bisschen blöd, sorry, dass ich immer schwul sage, aber ja, es ist einfach immer so. Na, sorry. Ich meine, dass es ein bisschen komisch tönt jetzt so jetzt. Ja, ich würde sagen, machen wir dort das Dorf. Ich bin full house. Ich bin echt full house. That's not good, that's not good. So. Jetzt wird aber alles gut sein wieder. Ja, ist auch alles gut. Eben, dann machen wir da unser Dörfli. Da. Denn wir brauchen verdammt viel Holz. Für die viele. Oh, jetzt natürlich noch anderes Holz. Meine Güte! Da von den Gläutle. Gläutle. Ja, keine Ahnung, das ist, glaube ich, romanisch gewesen. Ich weiß es nicht, aber das stehen wir jetzt. Halt meine Tedden, meine Tata. Oder meine Großeltern. Großeltern. Meine Großeltern. Ja, Großeltern. Sagen wir das so? Keine Ahnung. Halt, ich sag das mehr. Ist Oberländerin, Oberländerin. Ja, eben sie. Muttersprache ist romanisch, aber redet sie auch Schweizerdeutsch normal. Ja, Schweizerdeutsch halt. Das finde ich gut, weil ich kann kein Romanisch. Ja, das ist halt so. So. Oh my God, Alter. Yeah.